So, ja, hallo und herzlich willkommen zur vermeintlich ersten Let's Play, was wirklich auf dem ranzigen Kanal hochgeladen wird, was überraschenderweise Wolfenstein: The New Order ist. Ich werde eigentlich gar nicht wirklich etwas groß sagen zu mir selber, weil ich habe keinen Bock drauf. Ja, vielleicht, keine Ahnung, ich weiß nicht, wenn das Video kommt, weil ich bin ein ziemlicher Lahmarsch, wenn es ums Schneiden geht und alles. Jedenfalls, falls das das allererste Video auf dem Kanal ist, hey, cool, super, der Kanal, der wird vollgemüllt werden mit allem, ne? Also, ich habe jetzt lange gestruggelt, was ich da drauf packen will, und ich habe einfach gesagt, okay, ey, ich tue einfach jeden Scheiß da drauf. Also, ob es Gaming ist, ob es irgendwie Real-Life Content ist, I don't know. Ja, ich tue einfach alles da drauf müllen. Auf jeden Fall, ja, hallo, herzlich willkommen zu dem Let's Play. Wolfenstein: The New Order. Ich habe mir vor etwa einem halben Jahr die ganze Wolfenstein-Serie geholt. Ich habe sie nie gespielt. Wird also jetzt ein Blind Let's Play. Ja, ich plane jetzt eigentlich, die ganze Serie durchzuzocken. Ja, tun wir nicht weiter. In meinem Traum rieche ich ein Barbecue. Ich höre Kinder. Einen Hund. Und ich sehe jemanden. Ja, da ist irgendwer. Das alles. Das ist nicht meine Welt. Dafür rührende Motoren. Soldaten. Wir kommen in der Nacht. Aufwachen, Blazkowicz! Sie übernehmen! Ich muss wissen. Ach, Scheiße! Nicht heute! Wow. Holy shit, okay. Nach hinten, schnell! Machen Sie die Treibstoffleitung zum Motor 6 dicht, schnell! Alter. Wow, Junge, sieht das crazy aus. Ey, Digga, ich liebe jetzt schon, wie das Spiel aussieht. Ne? Es ist ein älteres Spiel und man merkt, es ist auch ein Bethesda-Game. Es wird leicht übersteuert. Ja, ich mach. Man merkt, es ist ein Bethesda-Game. Ist ultra geil. Zange. Okay. Ui. Ah, oben da drüber, ey. Digga, ich hab Max Graphics, Alter, und es ist immer noch verpixelt. Aber da. Klasse, Captain. Aber wir verlieren an Höhe. Wir müssen leichter werden, sonst kracht's. Gehen Sie zum Frachtraum und werfen Sie alles raus, was drin ist. Nehme ich das überhaupt in der richtigen Framerate aus? Bei mir sieht es irgendwie bei OBS so. Ah, okay, nevermind. Doch, nimmt schon in der richtigen auf. Hoffe ich mal. Boah, Frachter. Oh, London! London Simulator! Ah, Stich, Stich, Stich. Das Spiel ist sehr laut. Ich höre fast nicht. Boah, Alter, sind wir 500. Ui. Boah. Damn. Ah, das sieht crazy aus, ey. Ja! Alles klar da hinten? Ja, ich bin gerade nur mit zum. Oh, Digga, die Aussicht. Gut, im Menschenkriegsfall, glaube ich, nicht so angenehm, aber da. Was zum Teufel? Feindliche Jäger! Ans Geschütz, Blazkowicz! Damn. Saubere Abschüsse! Achten Sie auf Es sieht ein bisschen aus wie ein Spalt. Ich bin zu horny. Okay. Ui. Ui. Ah, cool, ich kann richtig gamen. Ui. Digga, ey. Ey, das Einzige, was ich über Wolfenstein weiß, ist, glaube, dass es halt sozusagen in einer Parallel Scheiß im Zweiten Weltkrieg läuft. So, dass die Nazis gewonnen haben und alles und irgendwie die Technologie ist so ein bisschen Fallout-mäßig und alles. Boah, shit, ich hab kein Aim. Ui! Ja, das ist einer von uns. Das ist keiner von uns. Vor uns, er kommt direkt auf uns zu. Wo? Ah. Der Tod klopft wieder an. Er ruft mich. Nicht heute, mein Freund. Ich muss einen Krieg gewinnen. Digga, was ist das dort oben rechts? Das fuckt gerade richtig ab. Ich hasse das. Was ist das? Ich hasse, wenn Cutscenes behindert werden, Alter. Sie sind echt hart im Nehmen, Grundgütiger. Mayday! Vulture 1, bitte kommen, Vulture 1! Erste Hilfe, Koffer, Blasco. Nehmen Sie. Was machst du jetzt, Ja, okay. verrückter Kerl? Condor 9, hier Vulture 1, Sie sind zu nah. Abstand. Negativ, Vulture 1! Haben wir Digga, ein ey. Problem mit der Steuerung. Ich muss die Formation verlassen. Machen Sie Platz, Fergus. Fühl das. In Ordnung, Randall. Wie die Dinger aussehen, Alter. Schau mal das an. Damn. Das Radar ein. Der Hebel oben neben den Lampen. Ah. Besten Dank, Captain. Verstehe Ihr Problem, Condor 9. Ich sehe Rauch. Sie verlieren Flüssigkeit am Ruder. Ihr Querruder ist hin. Ja, die Mühle zieht sich wie ein Ziegelstein. Danke, Fergus, für die. Hoppala. Condor 9, bitte kommen! Condor 9! Scheiße, das ist ein Truppentransporter! Condor 9, bitte kommen, Condor 9! Hier ist Condor! 9! Digga, wir sind im Sturzflug und ich stehe da unten, als wäre nichts. Na schön, Major. Ja. Gut zu. Also, sehen Sie das Steuerrad? Gut, nehmen Sie es in beide Hände und ziehen Sie es zu sich. Auf keinen Fall drehen, verstanden? Das ist das Steuerrad, Digga, als ob der nicht weiss, wie das geht, Digga. Der fliegt so ein riesen Teil, keine Ahnung, aber kein Wunder, dass wir verlieren. Wir packen uns wieder! Okay, Private Wyatt. Sie müssen noch was für mich erledigen. Schicken Sie jemanden zur Seitentür. Sie bekommen gleich Besuch. Verstanden, Sir! Blazkowicz, machen Sie die Cockpit-Tür auf. Sie müssen sie aufhalten. Digga, springe ich jetzt nicht über, oder wie? Oh, okay. Hui. Oh! Digga, was muss ich alles tanken, Digga? Gibt's noch etwas zum Looten? Nein, okay. Yeah! Yeah! Aua! Oh! Ich hab Sie. Oh. Aua! Aua, ist das laut. Alter, wie krumm habe ich meinen Arm? Digga, wie habe ich da über meinen Kopf so hingezogen, Digga? Okay, chillig. Super. Hallo. Wie steht's, Cap? Der Person ist unglaublich. Der Käfer ist unglaublich, Digga. Ich bin Minecraft Steve, Digga. Hurra, Sir. Genau das ist die Motivation, die man braucht, wenn alle sterben. Ja, das ist, glaube ich, eine beschissene Situation. Das ist nicht geil. Oh. Hallo. Verschlossen. Hey. Ich find's geil, die haben trotzdem so richtig der Bethesda NPC-Look, Digga. Holy shit, was ist das? Wieso sieht er aus wie Plastik? Das eine Auge sieht aber auch nicht ganz normal aus. Ja, egal. Alter, der Blick! Bei Gott im Himmel, ich bin for real heute genau so gewesen. Ich habe heute einen Mathe-Test gehabt, ich habe original den Blick gehabt, Digga. Ich habe mich gefühlt wie ein Asylant bei dem Test. Es sind Textaufgaben gewesen, Digga. Ich habe 1,5 von 3 Aufgaben richtig. Das ist traurigerweise tatsächlich verstanden. So viel zum Thema BM-Niveau ist hoch. Bist du nicht der Typ von den hinten, ne? Holy shit. Holy shit, das ist cheap, Digga. Als ob die da in dem einen Ding überall den gleich gebraucht haben. Das ist all. Gott sei Dank sind Sie hier! Oh Gott! But damn, boy, that looking like a very juicy. Negativ, Condor 9. Kurs beibehalten. Verdammt, Gordon, wir werden hier abgeschossen. Ah ja, ich nehme ihn. Zack, zack. Scheitern. Dann verlieren wir Europa. Bitch. Ganz einfach. Bitte. Danke, mir geht's gut. Mir geht's auch gut. Oh. Ui. Ui. Wenn wir Totenkopf jetzt Er hebt sich fest, ich nicht. ist es vorbei. Ich bin Maschine. Krieg verlieren. Sigma Alpha Andrew Tate. Ultra breit. USA Command Ende. Condor 9 Ende. Basis? Ich muss ja festheben, wie, wo. Ich kann festheben nicht, ich kann nur die Gefahr. Denn ich bin King Crimson. Es ist der Morgen des 16. Juli 1946. Alles ist verloren. Die Truppen des Regimes rücken unaufhaltsam vor. Wir haben keine Chance. Unser Plan geht nicht auf. Wir sind unterlegen und am Ende. Keiner weiß warum. Die Menschen verzweifeln. Ich nicht. Ich suche einen alten Bekannten und werde eine Rechnung begleichen. Für die Wende sorgen. Wow, Alter. Nazisaurus Rex, Digga. Holy shit. Ui. Hm? Kann mich jemand hören? Damn. Fergus, wie ist Ihr Status? Blazkowicz, bei uns hier ist die Kacke am Dampfen. Wir sitzen hier im Flieger fest, während uns irgend so ein Panzervieh den Arsch aufreißen will. Ah, Nazisaurus Rex, ja, ich hab's auch schon gesehen. Ich habe das gleiche Problem. Sitze in den Trümmern fest. Blazkowicz, sind Sie das da drüben? Hey, Private Wyatt, leuchten Sie. Blasko, sehen Sie das Licht? Wyatt, das Licht aus! Ja, Sir! Digga. Ich kann Sie sehen. Was soll ich machen? Wir kommen von hier aus nicht hin. Sitzen hier verdammt nochmal fest. Aber wenn Sie den Geschützturm unseres Fliegers erreichen, können Sie das Biest vielleicht erledigen. Kleinere Waffen können denen nichts anhaben. Können Sie zu uns rüberschwimmen? Wenn Sie unter Wasser bleiben, sollte Ihnen nichts passieren. Guter Plan, Fergus. Ich komme zu Ihnen. Ja, ich bin wie schon zweimal fast verreckt, das geht safe. Aufmachen gar nicht, okay. Zack! Stich! London Simulator! Oh! Hallo! Oh! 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 Okay, easy. Eins von Totenkopfs Biestern hätte den man schon längst töten sollen. Aber ich kann nur. Ah, geil, ich habe nur ein Messer. Digga, was bin ich für ein Soldat? Wieso habe ich nur ein Messer dabei? Ah ja, stimmt, ich bin vielleicht Brite. Irgendwie kommt in meinem Kopf gerade gar nicht klar, wie das Wasser da ist. Nicht weird aus. Habe ich unendlich Atem? Ah nein. Nein, gut. Digga, das Viech kommt doch jetzt einfach mir wieder entgegengesprintet, Digga. Oh boy. Hä? Ich hab. Nee, wenn wir jetzt ist schon die Atemleiste nicht mehr runtergegangen. Warte mal, wo muss ich lernen? Ich hab nicht zugelassen, Bro. Da, oder? Kann ich auch wieder raufgehen oder ist das tot? Digga. Ist ganz schön stressig, da raufzukommen. Ah, aber da, falscher Ort. Ja. Ja. Oh nein. Es hat einer von diesen Klonen verwütscht. Oh nein, schon wieder einer. What? What the fuck ist das, Digga? 8080, Digga. Holy shit. Aua, aua. Okay, ich gehe wieder raus. Aber. Digga, ich finde das so abgespaced, aber auch so geil, Digga. Holy shit, Digga, ich bin so gehypt. Vor allem, das ist eins von, keine Ahnung, drei, vier Spielen, ne? Okay. Ah, Digga, hier ist das Schwimmen echt ein bisschen kaputt. Oh nein. Hallo. Ah, stimmt, ich mache jetzt Bum Bum. Stirb! Oh. Oh, shit, die sind glaub mad. Kommt da noch einer? Nazibot 3000. Ah, nee. Ich glaube, das sind Mates. Digga, allein wie die Basis aussieht, Digga, holy shit. Bis auf das dort, Digga, das ist irgendwie noch ein Stück Mittelalter, aber das ist gut. Captain Blazkowicz, Sir! Beruhigen Sie sich weiter. Okay, Blazkowicz. Wollen Sie hören, wie wir diesen Traumstrand vielleicht lebend überqueren können? Ja. Blazkowicz, wo zum Teufel wollen Sie hin? Wir müssen uns erst einen Plan überlegen, statt einfach loszurennen. Okay. Also gut, hören Sie zu. Dort in den Gräben gibt es ein MG-Nest. Wenn wir vorrücken, werden wir abgeschlachtet. Also, Sie arbeiten sich zu diesen Schützengräben vor und schalten das Nest aus. Laufen Sie einfach durch die Mitte, so schnell Sie irgendwie können. Wir geben Ihnen von hier aus Feuerschutz. Okay. Verstanden. Ah, legen Sie das an. Ich halte Boah. Sie in Kontakt. Okay, Leute, bereit machen für Deckungsfeuer. Damn. Jetzt geht die Action ab. Oh mein Gott, das bumst alles. Oh mein Gott, bist du. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Digga. Langt doch. Oh, Rüstung. Oh. Was haben die auf dem Rücken? Habe ich unendlich viel Muni eigentlich? Oder wie sieht das aus? Oh nein, habe ich nicht. Oh, das ist nicht gut. Immer erreicht, was? Handgranate. Ui! Okay. Oh, hoppla, da ist ja das Teil. Maschallah. Die Atempause können wir gebrauchen. Haben schon genug Ärger mit dem Monstrum, das hier herumstampft. Sie suchen jetzt einen Eingang zum Bunker an der Klippe. Sie müssen die zwei Kanonen dort ausschalten. Die könnt ihr mit Jetzt der ist was. Einheit an der Küste entlang in Richtung der Basis vor. Wie komme ich denn rein? Gut zuhören, Leute. Captain Blazkowicz Ah. wird jetzt den Weg freihalten. Wir rücken also vor Ja. und sie werden die Respekt erweisen und sich nicht Ui, wir haben ganz schön viel aufsammeln. lassen. Verstanden? Da ist noch mehr. Oh, ich habe 5 Helme so. Ah. Wir haben einmal allerdings und S gedrückt, was? Alt. Das ist immer nicht alt. Das ist Control. Ah Gott. Hä? Das macht gar keinen Sinn. Ich kann nicht mal die Einstellungen. Das kann sie alt und shit. Nein. Also, ich glaube, ich müsste noch tiefer kommen. Warte mal. Ja, ich drück mal. Oh! Ja, die kann nicht funktionieren, oder? Das ist jetzt blöd, ne? Also. Ah, cool, okay. Das ist schon mal auch nicht schlecht zu wissen. Ah. Ah. Ey, ich habe keine Ahnung, wie ich mich, was auch immer. Irgendwie Alt links und S. Hä? Ah! Okay. Oh! Ich kann schon wieder, Digga. Oh! Ui. Jetzt kommen die ganzen Fortnite-Skills zum Einsatz. Oh, scheiße, ich verliere das ganze Magazin, wenn ich. Oh shit. Oh. Digga. Holy shit. Alter. Oh, stirb. Funktioniert nicht, hä? Kann ich die alle looten? Ah ja, kann ich. Loot, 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 loot. Warum habe ich jetzt halt die Knarre von denen? Ho! Drücke aktivieren. Was? Ich bin Sigma Alpha. Oh, holy shit, wie geil. Digga, ich kann einen gigantischen Rambo-Modus haben, das ist unglaublich. Ey, wo geht's da eigentlich? Also ey, ich bin eigentlich immer noch wie wegen Looten und so Gamer-Instinkt, you know? Ich weiß, wir sind so Krieg und so, aber... Boah, das ist crazy, ey. Ey, Digga, aber geht's jetzt genau weiter? Also, irgendwie geht's... Oh! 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 Das ist so geil, ey. Holy shit. Giga Rambo, ey, das ist schon wirklich... Okay, aha. Ah, cool. Danke. Das ist einfach jetzt der gleiche Graben, wo ich hätte auch durchlaufen können. Oh shit, oh shit, oh shit. Junge, Alter, was? Alter, das sieht scary aus, ey. Ich freue mich hart auf das Spiel, Digga. Ich bin so... Oh shit! Oh, Stich, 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 Stich! Oh, Digga. Okay, die Hunde gehen wir jetzt schon auf die Eier. Ja, ich komme mal wieder auf ein Ding zurück, ne, weil... Ui, ui, ui. Das Spiel ist eigentlich, by the way, auf 2K Auflösung, aber es wirkt halt einfach so kacke verpixelt irgendwie noch. Weil es, glaube ich, einfach wirklich einfach nur so alt ist. Ich höre nochmal einen Hund. Geil, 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 geil. Aber was ist denn das, was die da auf dem Rücken haben, Digga? Das ist schon nicht so... Fucking Cyberpunk. Boah. Der hat auch geschossen, da ist ja gar niemand. Alter, wie da alles aussieht. Das Spiel ist übrigens auch sehr laut, Digga. Ich hoffe, das ist in der Aufnahme nicht so ehrenlos. Oh! Schon wieder eine neue Knarre. Holy shit, Digga, was habe ich jetzt? Doppelpistole, let's go. Oh, das ist ein Mauser. B.J. Blazkowicz. Während des Kriegs war BJ okay, als Mitglied der, was? OSA. Okay. In Geheimmissionen gegen das Regime unterwegs. Er sinnt auf Rache, seit bei seiner letzten Begegnung mit General Totenkopf Carolyn Becker starb, die Anführerin der Widerstandsbewegung. Fergus Panzerhund, Digga. Der Panzerhund ist einer der ersten Roboter-Prototypen aus General Totenkopfs Produktionshallen. Also, ey, die Namen sind krass. Er kam zuerst an der Ostfront zum Einsatz, wo er auf dem Schlachtfeld regelrechte Schneisen durch die russischen Truppen biss. Der Text sieht aber echt crazy aus. Regimesoldat. Ah, da ist das Symbol. Ja, ich glaube, in den neueren Wolfenstein-Spielen ist, glaube ich, ein bisschen, haben sie, glaube ich, wirklich mittlerweile sogar so ein richtiges Symbol genommen. Ich weiß gerade nicht. Genau, General Totenkopf stellte handverlesen nur die loyalsten und furchterregendsten Soldaten der gesamten Armee in seinen Dienst. Als Teil dieser Eliteeinheit wurden Totenkopfsoldaten nach Kriegsende hochrangige Posten innerhalb der Regimepartei versprochen. Kampfhund. Digga. Eines von Totenkopfs tierischen Lieblingsprojekten ist der Kampfhund. Ein Schäferhund, der mit Chemie vollgepumpt und in eine stählerne Rüstung gesteckt wurde. Er ist extrem aggressiv und beißt unerbittlich zu. Das ist so krass. Zeichnungen. Angriff auf Baker Shore. Gold. Briefe. Habe ich da jetzt nicht gerade etwas? Ah, ne, da unten. Enigma-Codes. Enigma-Code-Fragment 1.1. Sammle Enigma-Code-Fragmente, um die Enigma-Code-Puzzles in den Extra-Sektionen im Hauptmenü abzuschließen. Gelöste Enigma-Code-Puzzles schalten Bonus-Modi frei. Ah, okay. Vorteile? Was? Geht Skilltree? Digga, what? Kann ich auch da schon etwas in die theoretisch frei? Holy shit, okay, krasser Shit. Who is this? Totenkopf, so sieht er aus. Wir verlieren den Krieg. Die USA hat mich auf eine Mission an die Ostseeküste Polens geschickt, das vom Regime besetzt wurde. Ein Sammelangriff auf die Festung von General Straße alias Totenkopf, dem Planer der monströsen Kriegsmaschinerie des Regimes. Gelingt es uns, ihn zu stoppen, können wir womöglich den Krieg zu unserem Gunsten entscheiden. Und ich kann eine alte Rechnung begleichen. Schalte Kanonen aus. Okay, das ist einfach nur. Digga, das sieht schon ein bisschen crazy aus. Nice. Hauptstadt-Mädels, Digga. Bro, aber wieso sind die so sexy? Wieso haben die so Dings Dessous-mäßig da was noch an? Ah, okay. Und das ist wieder relativ HD. Stromschlag gefahren. Okay, komm, machen wir weiter. Ey, aber es ist echt mal gut, dass da nicht mehr so laut ist. Okay. Wow. Ich weiß nicht mal von wo, ne? Ja, ich gehe jetzt so entspannt mal rein, ne? Also, ist mir doch scheißegal. Oh. Ey, oh mein Gott, ich muss da raus. Oh mein Gott, das Teil zerspringt. Ah, Digga, der Wichser ist weg, gut. Digga, ey. Oh, jetzt muss ich aber aufpassen. Oh, hoppala. Okay. Schalte Vorteile frei, um ein Kampfziel zu verbessern. Okay. Digga, aber ich bin So geflasht von dem Movement und, Digga, der Physik vom Spiel ist schon unglaublich. Digga, ich bin 35, 35 Minuten in der Aufnahme drin. Ich habe Angst. Ich habe Angst, wie die Parts hier werden. Die werden wahrscheinlich relativ gross. Und wie sie jetzt bearbeitet werden, weiß ich noch gar noch nicht. Kurze Info: Ich habe eigentlich noch einen anderen YouTube-Kanal, aber der ist auf Deutsch. Er ist jetzt allerdings im Moment nicht besonders gut bewirtschaftet, ist er auch nicht. Ach, Digga. Und dort habe ich so einen richtigen trashy Meme-Schnittstil und alles, aber die Games sind auch so Trash-Games. Das ist halt voll das ernste Spiel. Ey, und eigentlich hätte ich voll Bock, schweizerdeutsch Content zu machen, also wirklich. Auch Gaming. Alter, das ist. Kann man sich auch irgendwie healen oder so etwas? Also habe ich so Medkits oder sowas? Also, hat er auch dabei, so meine ich. Hey, ich habe ja noch. Ich habe noch so viele andere Knarren, Digga. Maschinenpistole. Ich gehe mal wieder aufs MG zurück. Ja, eigentlich in diesen kleineren Räumen bringt es das, glaube ich, eher. Okay. Ja, Baten. Es tut mir leid, dass ich mir in so einer Hitlerstimme da und alles lese, aber das muss halt sein. Das wäre noch zu lauter. Ich habe eigentlich ein Inventar irgendwie nicht. Ja, ist, glaube, besser so, Digga. Ey, Bethesda-Inventare sind immer so eine Sache für sich. Okay. Ich habe generell das Gefühl, es geht generell, die Influencer-Szene in der Schweiz ist halt sehr, ich sage jetzt mal, minimalistisch. Wir haben halt eigentlich nur noch so TikToker und so ein Bullshit, oder? Und dann werden sie dann mal gross und dann verkaufen sie ihre Seele, indem sie auf einmal hochdeutschen Content machen. Was eigentlich auch Sinn macht, Digga, weil ich habe auch mal so ein Testvideo gemacht, ich habe einfach so viel mehr Views bekommen und eine unfassbar grosse Watchtime, wenn ich halt für Dings produziert habe, für Hochdeutsch. Schau mal, da ist jetzt, glaube ich, hochauflösender. Abenteuer Mondflug. Tragen Sie sich bei der nächsten Anmeldestelle ein. Schütze dein Heim. Immer. Schließen Sie das Tesla-Kabel an, auch wenn Sie nur für kurze Zeit Ihr Heim verlassen. Hä? Okay. Die Westgrenze ist sicher, hä? Die Frontlinien sind überwacht. Digga, das Riesenviech. Ist das eine Kamera? Hm, egal. Oh. Digga, ich hab keinen Schuss mehr, was? Digga, ich muss eine andere Knarre, oder was? Ja, das sieht ja nicht besser aus, Digga. Ich habe nur Sturmgewehr. Okay, Blazko. Wir sind an dem Stampfer vorbeigekommen. Nähern uns der Klippe direkt unter Totenkopfbasis. Brauchen ein verdammt langes Seil, um da hochzuklettern. Okay, geiles Feature, ey, what? Ja, warte mal. Hallo. Gewonnen. Gewonnen. Ja, das funktioniert nicht immer, hä? Ah, doch. Okay, aber irgendwie habe ich noch dupliziert. Nice. Ist das dumm, Alter, ich lieb's. Limit erreicht. Hm, gewonnen. Da haben wir auch nochmal eins. Also Headshots verteilen lohnt sich, hä? Es ist ja so dumm. Okay. Gemütlich, gemütlich. Was haben wir da sonst noch alles drin? Aha, ganz schön viele Tage ist da so gesehen. Oh nein, ja, oh Gott, Lindenburg. Er kann nichts. Was? Er kann nicht allein zum Mond. Jetzt anmelden, okay. Hauptstadtmädels. Es sind Nutten, ne? Miss Burgfräulein. Also es ist einfach ein Hure, oder? Also, das ist keine Polizistin. Hey, übrigens, by the way, ich werde den ganzen Shit, der eigentlich unzensiert hochladen und kurz mal, falls irgendjemand irgendwie sich beschweren wird, weil, keine Ahnung, was auch immer, rassistisch, sexistisch, was auch immer, ist mir scheißegal. Solange ich sowieso kein Cash mit dem kann machen, mit YouTube, ist mir das alles scheißegal. Egal, da wird das alles schön unzensiert hochgeladen, das ist sowieso mittlerweile, wird alles zensiert, das ist klar. Wann ist es geschafft? Schon bald. Okay. Was ist das? Ah, das sind wir, hä? Wo dort von der eisernen Hand erdrückt werden. Okay, das ist interessant. Ich meine, stell dir mal vor, du gehst jetzt so voll in Krieg, Digga. Du nimmst einfach so ein Bild nimmst du mit und klebst neben dir auf zum Pennen. Das ist crazy. Ja, das finde ich geil. Okay, ufe. Hier Stock. Hey, jetzt nur so, falls ich mir zu viele Details anschaue, ich bin halt so, ne? Ich finde halt, vor allem so Spiele, schau mal, wie das ist so detailliert und so. Oh mein Gott, Psychopathen rühren Zeugs! Das kann ich aber auch! Oh, scheiße, kann ich nicht, ich kann gelogen. G! Ah ja. Salz zur Zerstörung frei. Salz, ich kann nicht mehr reden. Loot, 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 loot. Okay. Ja, warte, bin ich auch voll Idiot. Ja, easy, ey. Die sprinten da alles raus. Gehen wir wieder Rambo-Modus rein. Aber da ist noch eine Kanone weiter oben, die auf unsere Flugzeuge feuert. Wir klettern gerade die Treppe unter der Festung hoch. Ja. Kann ich? Bringt nicht so viel, ja? Oh mein Gott. Oh mein Gott! Ich kann nicht denken, dass das... Oh! Wow! Instant tot, wie geil! Ey, holy shit, man bekommt nicht mal mit, wie man pulverisiert wird. Okay. Oh scheiße, wo werde ich denn jetzt zurückgelassen? Ey, Digga, das ist so geil bei dem Spiel, dass du so... Ich habe das Gefühl, das passiert zu selten. Dass du einfach mal kannst etwas abballern, wie du willst, Digga, und es hat Konsequenzen und so. Also. Was denn dort? Vor Gebrauch Sprengkapsel einsetzen. Ja, okay. Nein, warte, ich will nur das normale Gewehr, wenn's geht. Da ist noch eine Kanone weiter oben, die auf unsere Flugzeuge feuert. Wir klettern gerade die Treppe unter der Festung hoch. Beeilen Sie sich, wir treffen uns noch oben. Alter, Vollidiot ist das noch ab. Jetzt geh ich weg. Staatsoberhaupt möchte den Frieden. Berlin, 10. Juni 1946 steht auf dem Spiel. Die Zukunft der Menschheit steht auf dem Spiel. Ah, da rechts wird es eigentlich auch nochmal stehen. Hä? Egal, ich lese jetzt den Originaltext. In einem seltenen Exklusivgespräch mit dieser Zeitung über die Kriegsanstrengungen und die Werte, die unser Volk so großartig machen, berichtet unser geliebtes Staatsoberhaupt, ja, das ist Deutsch, von seiner Vision einer Welt nach dem Krieg. Eines steht absolut fest: Ich möchte Frieden für die Menschheit und bin gewillt, dafür bis zum Tode zu kämpfen. Ja, das ist doch schön. 1, 3, 2. 132. 132. Denkt ihr, ich kann nochmal zurückgehen dort? Ah, ui, schau mal. Ah. 1, 3, 2. Maschallah. Habt ihr das? Seht ihr das? Sigma, was auch immer. Paris. Baltisches. Okay, was auch immer. Verbesserung der Pistole. Stalldämpfer. Das ist geil. Sicher praktisch. Geil, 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 geil. Es gibt auch Easter Eggs, wie man sieht. Das ist geil. Ich würde jetzt aber schon. Kann ich das Spiel auch sonst speichern? Nein. Ich bin sicher, du kannst mich mal. Oder nicht raus, bis die Musik aufhört. Okay, die hört nicht auf. Da gehe ich einfach generell weiter. Okay, Rambo-Modus schnell machen. Ich hätte nicht selber das Teil nochmal schießen, die geht die ganze Zeit die Drecksmucke. Okay. Ey, ich tu kurz den Kontrollpunkt neu laden. Sonst geht die Scheiße noch weiter. Ah, ey, aber es ist auch irgendwie satisfying, mal so ein Spiel zu spielen, was halt so ein bisschen älter ist, aber trotzdem hure geil gealtert ist. Also schon gut, schon geil. Und es ist auch krass, dass ich ein Spiel spielen kann auf Ultra-Grafik-Settings und mein PC kratzt nicht dabei ab. Das ist auch schön. Ah, fortfahren. Ah, viel angenehmer. Okay. Oh, gar nicht gut. Ich würde eigentlich auch mal gerne so das Teil da verwenden, ne? Ich könnte ihn wieder auf das Teil abpölzen, ne? Sauber, Captain. Gute Arbeit. Schlossmauer. Fast unerwartet. Hey, bleiben frei! So sehr ich die Aussicht von hier genieße, Ist das auch irgendwie mein Ziel gesehen, oder wie? hochklettern? Heilige Mutter. Ja, wir lassen sonst das Teil wieder rumquietschen. Oh boy. Der erinnert mich jetzt wieder hure also Portal, ey. Oh, Alter, springt mir noch nicht wie nichts. Klettern geht nicht, easy. Ich habe das Gefühl, wenn ich die Tür aufmache, kommt so ein Mini-Boss und nicht, aber scheiß drauf. Ja! Oh, der Fuß. Hä? Alles okay, Captain? Hier, ich helfe Ihnen hoch. Private Wyatt, guter Junge. Sie haben sicher noch die Gelegenheit, sich zu revanchieren. Hier, Ey, ja, warte. So funktioniert das nicht. Hey, krass, dass man scheinbar einen Kampf- und Todesroboter macht, eben Nazisaurus Rex, Digga, und dann tut man das so programmieren, dass er wie ein Hund funktioniert. Ist echt gut für den Krieg. Okay. Hier oben. Ja, ich habe müssen lauter Captain. Ich weiss, wie es läuft. Danke. Passt auf, Jungs. Jetzt wird unser Job hier langsam kompliziert. Langsam. Die Mehrheit der Regimetruppen ist jetzt hinter uns her. Alles klar? Private Gates, melde mich zum Dienst. Ja, verrückt und unerschrocken. Willkommen im Krieg. Private, übernehmen Sie. Also, General Totenkopf war uns noch nie so nah wie jetzt. Und eine ziemlich eklige Wunde, Private. Kümmern Sie sich drum. Okay. Schalten wir den General aus, haben wir das Regime bei den Eiern. Versagen Sieht aber auch aus wie wir, mein schmeißen wir Ei. uns zum Frühstück. Sie haben uns mächtig in den Arsch getreten, aber wir Sir, haben schon meine Augen tränen. Wir Ich glaube, ich werde werden dieser krank. Mission nicht Ist das normal? Nur die Nerven. Ich weiß einen Trick. Einatmen. Bis 4 zählen. Ausatmen. Bis 4 zählen. Das war's. Dass ihr nicht von verdammten Frankensteins durchgevögelt wird. Ja, Also macht cool. euch bereit, Leute. Diesmal bringen wir es zu Ende. Und jetzt los! Los, Bewegung! Oh, jetzt kommt Sigma-Musik. Jetzt kommt der Main Character. Die Cutscenes sehen so beschissen aus. Die irgendwie 720p. Hier ist Krieg, kein beschissener Sonntagsspaziergang. Ein gutes Team. Wie Vater und Sohn.